Yo, Essener, hier ist wieder 24 Kevin aus Essen und wir haben ein neues Produkt und zwar Hot Blood Energy. Oh. Ja, sonst ist alles natürlich so wie gehabt, bester Qualität und Ordnung. Wo findet ihr den Snackautomat bei 24 Kevin? In der Leinestraße 24 in Essen. Kommt vorbei und gönnt euch was.